Ulrich Rio kommt also doch aus München. Immerhin sendet die Landeshauptstadt nicht nur zahlreiche Athleten, sondern auch die Münchner Olympiahymne in die brasilianische Hauptstadt. Rio-Olympia von Simon Goodlife geht ins Ohr und macht einfach Lust auf Olympia. Den Traum leben, alles für die Medaille geben, hinter den deutschen Sportlern stehen. Rio Olympia, das ist das Lied zwischen Simon Goodlife, mir und dem Olympia-Kanu-Team. Und dieses Lied ist für alle Sportler, alle Athleten und Fans, die in Rio sind und die Olympiade zelebrieren. Das ist Rio Olympia. Mit 11 Jahren kam Goodlife zur Musik, gründete schnell seine eigene erste Band, das schon mit 12. Fortan nahm die Karriere an Fahrt auf, bis ihm das Wort Rio Olympia als kleiner Appetizer hingeworfen wurde. Schon ergriff Goodlife seine Chance. Als ich dieses Wort hörte, hatte ich sofort die Melodie vom Refrain, dieses Rio Olympia, in meinem Kopf. Und den Text habe ich tatsächlich in 1,5 Stunden danach geschrieben. Also einfach dieses Wir-Gefühl, wir für Rio, wir für den Traum Olympia. Ein befreundeter Mentalcoach von mir, Robbie Lange, hat mir vorgeschlagen, hey, ich betreue gerade 3 Kanuten im Coaching, hast du nicht Lust, einen Song zu machen? Und ich fand die Idee, einen Song zu machen für Olympia, ziemlich genial. Die Olympischen Spiele in Rio de Janeiro verfolgt Simon Goodlife von zu Hause aus. Natürlich immer im Ohr sein Lied für Olympia. Prominente Unterstützung hat der Musiker, wie sein Video zeigt, auch schon. Das Bundesleistungszentrum in Chiembaum, das ist oben in Berlin, das hat uns unterstützt beim Finden von Olympiasportlern. Zum Beispiel Fabian Hambüchen oder Arthur Abraham auch. Und so hat es sich ergeben, dass die Sportler von sich aus gesagt haben, hey, tolles Projekt, da machen wir mit. Und das sieht auch richtig schick aus, muss ich sagen. Mit Ehrgeiz und Freude, vielleicht mit etwas Glück. Copa, Cabana, spielen alle verrückt. Bis zum 21. August kämpfen die Athleten um Gold in Rio. Na, hoffen wir doch, dass Simon Goodlife mit seinem Rio-Olympia-Hit die Sportler zu Höchstleistungen anstachelt.